So, und wir sind back am Audi A3. Heute gibt es für den noch Winterrad drauf. Die habe ich gewechselt, wie man hier sieht. Nigelnagelneu, viermal. Ich habe fast einen Monat darauf gewartet. Danke Reifen Direkt für das. Eigentlich habe ich damit gerechnet, dass ich sie in etwa 4-5 Tagen habe. Es ist schon über 4 Wochen gegangen. Aber ja, was willst du machen? Wenn es halt so ist, dann ist es so. Obwohl wir letztes Mal irgendwie nur 3-4 Tage darauf gewartet haben. Dann kommt jetzt noch die Winterrad drauf über, also besser gesagt halt wirklich neue Rad, weil die sind ja schön, die drauf sind, die Felgen. Das Problem ist, es ist Sommerrad. Plus sind es relativ unten, die Pneu. Ja, ich muss ja nachher schnell das Video machen, wenn ich die Hand frei habe. Sonst ist es eigentlich ein sehr schönes Auto. Ich muss noch schnell schauen, irgendetwas hat vorne links irgendwie so Geräusch gemacht. Ich weiß nicht, irgendwie Hitzeschutzblechstreif oder ob noch irgendeine Schraube los ist. Aber das findet man meistens halt erst raus, wenn man mit dem Auto fährt. Soweit werde ich mal Rad wechseln, werde das Video aufnehmen, wenn ich das Rad wechsle. Ja, ich habe da noch schnell Inspektion gemacht, schnell geschaut, hey, sehe ich irgendetwas, das streift, sehe ich irgendetwas, das könnte Geräusche verursachen. Ich habe dann auch gesehen, ja, die Bremsscheibe ist irgendwie nicht ganz dran. Der Vorbesitzer hat die Dinge Bremsen gewechselt und die Schrauben ausgerissen, darum ist die nicht ganz dran. Eventuell war es das gewesen. Ich habe dann nachher eigentlich auch geschaut, ist alles gut. Und eigentlich dann entschieden, ja, ich kann eigentlich Felgen wieder montieren und wieder so weiterarbeiten. Zum einen hier, Auspuff. Komplett Auspuff ersetzt, weil der Endtopf ist abgerostet war. Da habe ich noch ein Video, das ich schnell einblenden kann. Und das habe ich jetzt gerade gesehen. Die Leitung ist ab. Die werde ich jetzt einfach wieder Kabelbinder dran machen. Und dann ist sie dran, dann kann man es eigentlich nicht bemängeln. Ja. Einfach mal schnell zum Schauen, beschleunigungsmässig. Weil das ist das, was ich gemeint habe. Es schneit wie Arsch, es hat Schnee wie Arsch. Und zum Glück habe ich mich für die Stahlfelgen entschieden, wo ich ein bisschen die besseren Winterraden drauf tun konnte. Sonst wäre es jetzt hier wahrscheinlich ziemlich risky geworden zum Fahren. So, also wir sind jetzt hier angekommen, in dem Geschäft. Wie man sieht, es schneit. Ja. Da haben wir jetzt A3. Von vorne richtig verschneit. So richtig voll mit Schnee. Ja. Jetzt nehmen wir noch mal auf den Lift an und waschen das hier runter. Und ab geht die wilde Fahrt. Jetzt ist schon voll Schnee davon. Oh nein. So, kurze Side Story. Ich habe, als ich jetzt gerade geschaut habe, ob ich alles habe, so den Fahrzeugausweis angeschaut. Und auf dem Fahrzeugausweis ist B02 Emissionscode, was heisst, man muss, glaub, Abgaswartung machen. Ich schaue die Unterlagen an, ich sehe, ah ja, im 23 war das letzte Mal gewesen, alle 2 Jahre rum. Ich bin auf dem Weg zur MFK-Termin. Mal schauen, was jetzt dabei rauskommt. Woher das führt, wahrscheinlich muss ich nochmal gehen, weil ich das Abgaswartungsdokument nicht ausgefüllt habe oder besser gesagt nicht nachgeführt habe. Wir werden es sehen. Ich würde ja gerne ein positives Video machen, aber der Audi ist nicht durchgekommen. Ich muss nachher noch schnell die Mängel vorlesen, die er hat. Eigentlich ist es nicht schlimm, aber zwei, drei Sachen muss ich sagen, ah, ist das dumm, Alter. Vor allem, ich muss den Tank abnehmen wahrscheinlich. Also schauen wir uns doch mal die Mängel an. Standlicht, ja, das habe ich gesehen, das ist so. Innenspiegel, Dekoration, ja, dort war so ein Duftbaum dran gewesen, das habe ich nie fehlt vergessen. Abgaswartung habe ich vergessen. Wäre nachher gewesen, ja. Bremsschlauch und Mantelung defekt, vorne links, vorne rechts, Instandstelle. Wir gehen schauen. Also, ah ja, dort habe ich zusammengeklebt. Ja, okay. Machen wir. Und diese Seite. Ah ja, dort oben. Sieht man es? Gerade rechts neben dem Licht. Okay. Gut, next. Bremsschlauch Stahlflex, vorne, hinten prüfpflichtige Änderung. Ja, wenn wir schauen, die habe ich, glaube ich, sogar schon mal gesehen. Sieht man sie? Ah ja, da. Vorbesitzer hat wahrscheinlich irgendetwas bastelt. Keine Ahnung, was das bringen jetzt da. Aber okay, machen wir. Müssen wir eintragen, aber da habe ich das Gutachten, glaube ich, gesehen. Dann Bremsleitung oxidiert, hinten links vor Schlauch ersetzen. Hinten links, das wäre ja da. Hä? Vor Schlauch, das wäre das Teil da. Mit dem Schlauch. Ja, muss ich in dem Fall genauer anschauen. Es müsste irgendwo da oben sein. Hinten links. Nein, ist doch nicht so eine Sache. Muss doch nicht den Tank runternehmen. Ja! Und was haben wir da noch? Bremsscheibe, Tragbild, hinten links, hinten rechts, innen Korrosion. Okay. Hä? Okay, ja, die ist verrostet. Man sieht es hier fast nicht. Ja, okay, die sollte wechseln, ja. Mal schauen, was beide kosten, aber das ist in dem Fall nicht so eine Sache. Ja, natürlich Scheibenwaschanlage, vorne, hinten defekt, Instandstellen. Ja, war mega geil gewesen. Jetzt hat mir die ganze Scheibe vollgespritzt vom Salz. Und ich habe kein Scheibenwaschwasser drin gehabt. Okay, kurzer Nachtrag. Ich habe gefunden, wo die Bremsleitung kaputt ist. Da. Das ist kein Problem, ich kann hier drüber rein. Da geht sie drüber rein und dann kann ich sie einfach hier irgendwo zusammenhängen wieder. Das ist easy fix, easy fix. Das ist sehr gut. Ja, somit wären wir auch schon am Ende von dem Video. Ich danke nochmal jedem ganz herzlich, der das Video bis dahin geschaut hat. Liket, folgt, kommentiert, was ihr auch immer wollt. Es war wieder von nicht das letzte Video gewesen, es kommen noch ein paar mehr, ein paar sind schon wieder in Arbeit. Von dem her, peace out. Ja!